Marzipan, mini gross Schwüster will hürate. Oha. Findsch hürate blöd? Es gibt derig, die müen das ha. Emol s'Fescht find i läss. Wisses Kleid, Hochzitsessen, Flitterwoche. Und was machen wir an dieser Hochzeit? Wir könnten das vom Flüge spielen. Vorspielen, den anderen. Warum grad das? Ja, weil's jetzt passt. Es passt jetzt grad ausgezeichnet. Es könnte grad so gut das vom Abseilen sein. Nur weil du dort gut dabei rauskommst. Immerhin han i di aus der Polterwand vom Riesenfindling befreit, wo du an dem Dornbusch bist gehangen und nimmer vorwärts und nimmer rückwärts hast gewusst. Ja, aber das ist auch grad alles. Mehr gibt die Geschichte aber wirklich nicht her. Und meine Anstrengung? Und meinen selbstlosen Einsatz? Wie ich mich abgeseilt habe über die überhängende Felsflur vom Riesenfindling? Also ich find die vom Flüger besser. Nur weil du gut dabei rauskommst. Immerhin rette ich dich aus den Pfoten von dem Igel. Ja, aber es ist auch grad alles. Also dann spielen wir halt keine Geschichte. Du musst es nicht grad einschnappen. Ich schnappe nicht ein. Ich sage einfach nichts mehr. Also gut, dann machen wir halt die vom Flüger. Gell, es ist eben doch die bessere Geschichte. Mehr Handlung, mehr Spannung, mehr fürchterliche Moment, wo die Heldin von dieser Geschichte um so auch noch ein Igel in die Hände fällt. Zaubermaus, wenn wir nicht einmal abmachen, wo wir die Geschichte spielen und wenn wir zu der Felswand gehen. Felswand? In dieser Geschichte kommt keine Felswand vor. In der nicht, aber in der nächsten dann. Und dann weiss man wenigstens schon, wo wir sind. Also meinetwegen. Also gut. Die Geschichte, wo wir grad spielen, passiert im Zaubermauswald. In dem Zaubermauswald ist die Zaubermaushöhle und dann hat's noch eine Felswand. Na, so finde ich's natürlich langweilig. Meinst du, man soll die Felswand doch gescheiter weglassen? Also jetzt los ich mir einmal zu. Unser Spiel spielt sich da am Rand vom grossen Wald ab. Dort unter der Föhre wohnt die Zaubermaus mit ihrem Vater, Mutter und 24 Geschwister. 23! 23. Schaut man in die andere Richtung, sieht man eine grosse Wiese und in dieser Wiese wohne ich, der Marzipan. Dann haben wir noch einen Bach, wo am Rand von der Wiese gegen Oberhausen runterfliesst. Früher war es einmal ein Mühlibach gsi, darum heisst er auch Mühlibach, aber die Mühle existiert nur noch als Museum. Ja, das ist jetzt allweg wichtig. Als Museum für Touristen, wo's in Oberhausen allerdings relativ wenig hat. Im Wald befindet sich der gelbe Findling mit der berüchtigten Polterwand. Das ist ein Felsen, wo während der Eiszeit als Felssturz hoch da oben in den Bergen auf den Gletscher runtergefallen ist und mit dem Gletscher manches Kilometer bis hierher transportiert worden ist. Gell, du hast es denn öppe, Goppel? In der Polterwand passiert eines von der grössten Abenteuer, wo je eine Maus und ein Wurm erlebt haben. So, jetzt ist denn aber genug heute unten. Jetzt kommt der Flüger. Nur noch eins, liebe Hochzeitsgäste. Wie Sie vielleicht selber schon gemerkt haben, der Gescheiter gibt immer nach. Das ist ja so, und es ist eine traurige Tatsache, es begründet nämlich die Vorherrschaft von der weniger Gescheiten. Wie meinst du das genau? Erzähl jetzt schon die Geschichte. Also gut. Vorherrschaft. Der Marzipan ist grad am Bohren. Bohr, los! Ich bohre ja schon. Jetzt würdest du ein bisschen gern Luft schnappen. Ich geh, glaub, grad ein bisschen frische Luft schnappen. Und was passiert in dem Moment, wo der Marzipan auftaucht? Ein Igel. Ein Igel. Der Marzipan taucht mehr oder weniger in den Pfoten vom Igel auf und er ruft: Hilfe! Ein stachelig graues Pistenfahrzeug! Oder ähnlich. Nein, genau! Pistenfahrzeug. Bin ich in den Pfoten von dem Igel oder bist du? Wie auch immer. Ich Zaubermaus bin grad am Spielen. Da höre ich doch von weitem einen Schrei. Pistenfahrzeug! Du musst aber um Hilfe rufen. Also gut, ich rufe Hilfe! So cool. Ja, und dann kommt tatsächlich die Zaubermaus und schiesst dem Igel einen Papierflüger in die Stacheln. Und weil der Igel so verwirrt ist, vergisst er mich für einen kurzen Moment. Der Marzipan bohrt sich flugs wieder in die Erde hinein und drum lebt er noch. Ja, und das wär's dann aber auch gewesen. Mein Flüger ist bei dieser Geschichte aber viel zu kurz gekommen. Ja, willst du noch das Modell erklären? Ja, Es ist nämlich einer von diesen sensationellen Düsenpapierflüger. Ich zeig dir's grad, wie er geht. Meine Damen und Herren, Zaubermaus zieht gerade ihren Hut aus, faltet die Zeitung auseinander und macht aus dem Papier einen Raketendüsen-Superjet. Den kenne ich und alle anderen kennen ihn auch. Jetzt kannst du denn reinsitzen. Nein, nicht schon wieder. Oder meinst du, Meli, dass es nochmal so passiert wie in der Polterwand vom grossen Findling? Du musst keine Angst haben. Es passiert nichts. Du weißt genau, wie es gelaufen ist. Ich musste reinsitzen und dann hast du mich in den Flüger hineingeschoben. Gästpilot! Weisst, wie viele wären glücklich, könnten sie mal Testpilot sein. Und dann hast du mich mit dem Flüger rauswerfen über die Felswand und bist vor lauter Werfen ausgerutscht. Der Flüger ist auf dem Stein da oben geblieben und du bist oben runtergefallen und in der Polterwand an einem Dornbusch gehangen und hast geschrauen. Hilfe, Marzipan, ich hänge! Ja, ich musste zuerst noch aus dem Flüger rauskriechen und dann habe ich mich an einem Birkenast bis zu dir runtergeseilt. Ja, und dann hast du mich mit dem Schwanz am Schwanz gepackt und langsam draufgezogen. Und du hast gequietscht, wie ein kleines Säule, das sollte Gemetzger kommen. Das wär's auch schon gewesen. Und jetzt, was ist mit dem Flug? Verschieben, der Flug wird verschoben. Auf wann? Auf morgen, auf übermorgen, dann nochmal wieder auf übermorgen. Ich stelle mir's aber schon sehr schön vor, das Fliegen. Dann solltest du es vielleicht du mal ausprobieren, weil ich stell's mir überhaupt nicht so schön vor. Ich kriege eher Bauchweh, wenn ich schon noch dran denke. Du, Marzipan. Ja, Zaubermaus. Gell, zum Heiraten wären wir zu verschieden. Weisst, vielmal ist es vielleicht gerade interessant, wenn der eine ein bisschen anders ist als der andere. Und der andere? Ein bisschen anders als der eine. Ja, dann meinst du, wir heiraten einmal, wenn wir gross sind? Ich weiss nicht, aber wir könnten ja auf jeden Fall einfach Freunde bleiben. Wo sich ab und zu das Leben rettet. Zum Beispiel. Ja, das finde ich auch noch gut. Das ist Papier, ein Zeitungspapier. Aus dem Papier mach ich einen Hut. Das ist ein Hut, ein Zeitungshut. Und aus dem Hut mach ich ein Schiff. Das ist ein Schiff, ein Zeitungsschiff. Und aus dem Schiff mach ich eine Schwalbe. Das ist eine Schwalbe, eine Zeitungsschwalbe. Und auf der Schwalbe steht Tageszeitung. Das ist eine Zeitung, eine Tageszeitung. Mit der Zeitung macht der Papa ein Feuer. Macht der Papa ein Feuer.